أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wurde über das Friedensabkommen von Hudaybiyah geschildert. Ich werde weitere Einzelheiten erwähnen. Zu diesem Anlass wurden die Gefährten. Es wird berichtet, dass der heilige Prophet seine Gefährten dazu anordnete, nachts Wache zu halten. Ihnen wurde also der Wachdienst auferlegt. So wurde täglich Wache gestanden. 3 Männer standen abwechselnd Wache, darunter Hazrat Aus bin Khali, Abad bin Bishr und Muhammad bin Muslima. Eines Nachts, Hazrat Muhammad bin Muslima, als er für die Wache für den heiligen Propheten stand, schickten die Quraysh 50 Männer unter der Führung von Mikras bin Hafs mit der Anordnung, den heiligen Propheten zu lauern, in der Hoffnung, jemanden von den Muslimen zu töten oder ihnen plötzlich Schaden zuzufügen. Hazrat Muhammad bin Muslima ergriff ihn, also Mikras, und brachte ihn zum heiligen Propheten. Mikras floh und warnte seine Kameraden. Dadurch bestätigte sich auch jene Aussage des heiligen Propheten. Wie gesagt, bestätigte sich dadurch die Aussage des heiligen Propheten, welche ich in der letzten Freitagsansprache erwähnt wurde, dass Mikras ein Täuscher war. Es wird auch berichtet, dass einige Muslime mit der Erlaubnis des heiligen Propheten Mekka betraten. Unter denen befand sich Qurs bin Jabir Fahri, Abdullah bin Suhail, Abdullah bin Huzafa Sahmi, Abu Rum bin Umair, Adri Ayash bin Abi Rabia, Hisham bin As, Abu Hatim bin Amr, Umair bin Wahab, Hatim bin Abi Balta und Abdullah bin Umayya. Sie alle betraten Mekka unter dem Schutz von Hazrat Usman. Und es wird auch gesagt, dass sie Mekka heimlich betraten. Es gibt verschiedene Überlieferungen. Als die Quraysh von den Muslimen erfuhren, wurden sie gefasst. Die Quraysh fassten sie. Sie erhielten auch die Nachricht, dass ihre Kameraden, welche von Muhammad bin Maslama gefasst wurden, in Gewahrsam sind. Als die Quraysh die Nachricht erhielten, dass 50 ihrer Männer in Gewahrsam der Muslime sind, rückte eine weitere bewaffnete Gruppe der Quraysh zum heiligen Propheten und seinen Gefährten vor und griff die Muslime an. Sie fingen an, Pfeile und Steine zu werfen. Die Muslime nahmen 12 Reiter der Götzendiener fest und von den Muslimen erlitt Hazrat Ibn Sulaim den Märtyrertod. Die Quraysh töteten ihn mit einem Bogenschuss. Dann schickten die Quraysh eine Gruppe zum heiligen Propheten, unter denen auch Suhail bin Amr war. Als der heilige Prophet ihn von weitem erblickte, sagte er zu den Gefährten: Durch Suhail ist eure Angelegenheit nun einfacher geworden.
Zu dieser Zeit kam Suhail zum heiligen Propheten sallam und sagte: In der Angelegenheit ihrer Gefährten, also Hazrat Usman und der weiteren 10 Gefährten, die in Gewahrsam genommen wurden, sowie des Angriffs einiger Leute auf sie, war keiner unserer einflussreichen Leute involviert. Als wir davon erfuhren, waren wir sehr verärgert. Wir hatten keinerlei Kenntnis von diesem Vorfall. Es war der Akt von sinnlosen Personen aus unseren Reihen. Schicken Sie daher die Leute, die Sie beide Male von uns gefangen genommen haben, zurück zu uns. Der heilige Prophet antwortete ihm: Ich werde sie so lange nicht zurückschicken, bis ihr nicht meine Gefährten freilässt. Daraufhin sagten sie alle: Gut, wir lassen sie frei. Daraufhin sandten die Quraysh Hazrat Usman und die anderen 10 Gefährten zurück und der heilige Prophet sallam ließ dann auch ihre Männer frei. Wie eben erwähnt wurde und auch zuvor habe ich es auch in der vergangenen Freitagsansprache bereits gesagt, Hazrat Usman wurde von den Ungläubigen gefangen genommen. Wie eben erwähnt und auch schon zuvor, als Hazrat Usman von den Ungläubigen gefangen genommen wurde und die Nachricht den heiligen Propheten erreichte, nahm der heilige Prophet von den Gefährten ein Gelöbnis ab, welches Bet Rizwan genannt wird. Die Einzelheiten lauten: Als die Quraysh von diesem Bad von Hudaybiyah erfuhren, waren sie verängstigt. Sie erfuhren, dass dieses Bad abgelegt wurde. Der heilige Prophet nahm es von allen Muslimen ab. Und ihre einflussreichen Leute der Quraysh schlugen vor, dass ein Friedensschluss angemessen wäre. Also dieses Jahr soll der Friedensschluss so festgehalten werden, dass die Muslime zurückkehren sollen und nächstes Jahr dürfen sie für 3 Tage sich in Mekka niederlassen. Aber sie dürfen nur so viel Ausrüstung mit sich führen, wie sie einem Reiter zusteht, also Schwerter in Scheiden getragen und Bögen, nicht mehr. Nach diesem Vorschlag schickten die Quraysh Suhail bin Amr ein zweites Mal. Begleitet wurde er von Mikras bin Hafs und Huwayt bin Abdul Uzza. Sie traten vor den heiligen Propheten sallam mit dem Vorschlag vor, dass die Muslime in diesem Jahr, ohne die Umrah zu vollziehen, zurückkehren sollen, damit die Araber nicht behaupten, die Muslime hätten Mekka gegen den Willen der Quraysh mit Gewalt betreten. Und nächstes Jahr sollen sie erneut für die Umrah kommen. Als Suhail nach vorne trat und der heilige Prophet ihn aus der Ferne erblickte, sagte er: Die Tatsache, dass diese Person erneut geschickt wird, zeigt, dass die Quraysh eine Versöhnung anstreben. Über die Versöhnung in Hudaybiyah schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib: Als Suhail bin Amr vor dem heiligen Propheten trat, sagte er: Das ist Suhail. Wenn Gott es vermag, dann wird nun die Angelegenheit einfacher werden. Jedenfalls, Suhail kam und als er ankam, sagte er zum heiligen Propheten sallam: Kommen Sie, lassen Sie uns den langwierigen Streit vergessen. Wir sind bereit, eine Vereinbarung zu treffen. Der heilige Prophet sallam sagte: Auch wir sind hierzu bereit. Daraufhin rief der heilige Prophet seinen Sekretär Ali anhu, und da bereits eine allgemeine Diskussion über die Bedingungen dieses Vertrages stattgefunden hatte und die Einzelheiten auf dem Weg vereinbart werden sollten, sagte der heilige Prophet sallam, als der Schreiber eintraf zu Ali: Schreib. Der heilige Prophet selbst diktierte ihm. Der Vertrag begann mit den Worten Bismillahirrahmanirrahim, im Namen Allahs, des Geringen, des Barmherzigen. Suhail war zwar bereit, einen Vertrag zur Versöhnung zu schließen, wollte aber auch wachsam bleiben, um die Rechte der Quraysh zu schützen. Er sagte sofort: Was ist dieses Wort Rahman, das wir nicht kennen? Schreiben Sie, wie die Araber immer schreiben, und zwar Bismika Allahumma, das bedeutet: In deinem Namen, o unser Herr. Also, ihr sollt nicht Bismillahirrahmanirrahim schreiben, sondern Bismika Allahumma, das bedeutet: In deinem Namen, o unser Herr. Andererseits war es für die Muslime eine Frage des Stolzes und der religiösen Empörung, die sofort alarmiert waren und begannen zu sagen: Wir werden auf jeden Fall Bismillahirrahmanirrahim schreiben. Aber der heilige Prophet brachte die Muslime zum Schweigen, indem er sagte:
Das macht nichts, es gibt kein Problem darin, schreibt, was Suhail sagt. So wurden dann die Worte geschrieben, Bismika Allahumma, in Deutsch, in deinem Namen, o unser Herr. Dann sagte der heilige Prophet zusammen, schreib, dies ist der Vertrag, den Muhammad Rasulullah, der Gesandte Allahs, geschlossen hat. Suhail warf erneut ein. Wir werden euch nicht erlauben, das Wort Rasulullah, also Gesandter Allahs, zu schreiben. Wenn wir das akzeptieren würden, dass sie der Gesandte Allahs sind, dann wäre dieser ganze Streit beendet und wir hätten kein Recht, sie zu hindern und zu bekämpfen. Schreiben Sie also, wie es bei uns üblich ist, nur die Worte, Muhammad bin Abdullah hat diesen Vertrag geschlossen. Der heilige Prophet sagte ihm, ob ihr es akzeptiert oder nicht, ich bin der Gesandte Allahs. Da ich aber auch Muhammad bin Abdullah bin, so sei es, wie du willst. Schreibe, Muhammad bin Abdullah hat diesen Vertrag geschlossen. Doch zu dieser Zeit hat Hazrat Ali, der Schreiber des heiligen Propheten, bereits die Worte Muhammad, der Gesandte Allahs, geschrieben. Der heilige Prophet bat Hazrat Ali, die Worte Muhammad, der Gesandte Allahs, zu tilgen und an ihrer Stelle Muhammad bin Abdullah zu schreiben. Dies löste jedoch große Emotionen aus und in seiner Entrüstung sagte Hazrat Ali, O Prophet Allahs, ich werde niemals die Worte Gesandter Allahs aus ihrem Namen tilgen. Der heilige Prophet sagte, als er seinen Zustand sah, gut, wenn du es nicht tilgen willst, gib es her, ich werde es selbst wegschreiben. Dann nahm der heilige Prophet das Pergament des Vertrags oder was es auch immer war in seine eigene Hand und erkundigte sich nach dem Verbleib der Worte Rasulullah, also Gesandter Allahs, strich sie mit eigenen Händen aus und schrieb stattdessen die Worte Ibn Abdullah, der Sohn von Abdullah. In seinem Buch Sirat Khatam Nabiyyin schreibt Mirza Bashir Ahmad Sahib diesen Vorfall beschreibend. Er sagt, danach hatte der heilige Prophet geschrieben, die Vereinbarung ist, dass die Leute von Mekka uns nicht daran hindern sollen, das Haus Gottes zu betreten. Suhail sagte sofort, bei Gott, das wird in diesem Jahr nicht möglich sein, sonst würden wir vor den Arabern in Ungnade fallen. Ihr könnt jedoch im nächsten Jahr kommen, um die Kaaba zu umschreiten. Der heilige Prophet stimmte dem zu und sagte, schreibe das auf. Dann ließ Suhail auch die Bedingung von sich aufschreiben, niemand aus dem Volk von Mekka darf sich den Muslimen anschließen. Selbst wenn er Muslim ist. Und wenn eine solche Person zu den Muslimen kommt, soll sie zurückgeschickt werden. Daraufhin protestierten die Gefährten. Sie sagten, gepriesen sei Allah, wie ist es möglich, dass ein Mann zu uns kommt und den Islam annimmt und wir ihn zurückschicken? Während sie den Vertrag niederschrieben, erschien plötzlich Abu Jandal bin Suhail. Er trug Fesseln an den Füßen. Er befreite sich von den Mekkanern und kam zu den Muslimen. Sein Vater war Suhail, der den Vertrag schrieb. Doch er selbst hat den Islam angenommen. Sein eigener Vater Suhail hatte ihn in Ketten gefesselt und gefangen gehalten. Doch er hatte es geschafft, sich aus der Zelle zu befreien und machte sich in Richtung Hudaybiyah über die Berge. Er umging den üblichen Weg. Die Muslime hießen ihn willkommen und gratulierten ihm. Als Suhail, der Vater von Abu Jandal, ihn sah, ging er zu ihm, schlug ihn einen dornigen Zweig auf sein Gesicht und packte ihn an den Kragen. Dann sagte er, O Muhammad, das wäre die erste Angelegenheit, die ich mit dir im Vertrag festgehalten habe. So überlasse ihn mir. Der heilige Prophet sagte, bis jetzt ist der Vertrag noch nicht abgeschlossen. Suhail sagte, bei Allah, in diesem Fall werde ich mit Ihnen in keinem Fall übereinkommen. Dann sagte der heilige Prophet, dann lassen Sie ihn meinetwegen frei. Der heilige Prophet legte Fürbitte ein, dass er ihn zumindest seinetwegen freilassen soll. Doch Suhail lehnte es ab, sagte, ich werde ihn auf keinen Fall freilassen. Der heilige Prophet sagte, nein, lass ihn doch frei. Er bat ihn nochmals. Suhail sagte, ich werde es keineswegs tun. Mikras bin Hafs und Huwaita bin Abdul Uzza, die mit ihm waren, sagten, wir lassen ihn für sie frei. Beide packten Abu Jandal und nahmen ihn mit in einem Zelt und erlaubten ihm. Doch sein Vater Suhail verwehrte es weiterhin. Also Abu Jandal sagte, O Muslime,
Werde ich etwa zu den Götzendienern zurückgeschickt werden, obwohl ich als Muslim hergekommen bin? Ihr könnt das Leid nicht sehen, das mir widerfahren wurde. Mir wurden schwere Qualen zugefügt. Der heilige Prophet sagte lautstark: O Abu Jandal, habe Geduld und hoffe auf den Lohn Allahs. Zweifelsohne wird Allah für dich und deine geschwächten Kameraden Entlastung bringen und einen Ausweg schaffen. Wir haben ein Friedensabkommen mit dem Volk abgeschlossen. Wir haben ihnen ein Versprechen und sie uns eins gegeben und wir werden sie nicht betrügen. Zu diesem Anlass gab es auch den Vorfall Hazrat Umar. Es steht geschrieben: Den Muslimen missfielen die Vertragsbedingungen, sie waren sehr erregt. Suhail hatte ein Abkommen mit anderen Bedingungen rundweg abgeschlagen. Als man eine Übereinkunft zum Vertrag getroffen hatte und nur noch die Verschriftlichung fehlte, kam Hazrat Umar bin Khattab zum heiligen Propheten und sagte: O Gesandter Allahs, sind wir etwa nicht im Recht und die Ungläubigen im Unrecht? Der heilige Prophet sagte: Gewiss. Dann fragte er: Sind nicht unsere Getöteten im Paradies und ihre Getöteten im Feuer? Der heilige Prophet sagte: Gewiss. Und Umar sagte: Warum ertragen wir dann in Bezug auf unsere Religion eine solche Demütigung mit diesem Vertrag am heutigen Tag in Hudaybiyah? Sollen wir etwa einfach so von hier zurückkehren, ohne dass Allah zwischen uns und ihnen entscheidet? Der heilige Prophet sagte ihm: Ich bin der Diener Allahs und sein Gesandter. Ich handle keineswegs ungehorsam gegenüber ihm. Er wird mich keineswegs verschwenden und er wird mir helfen. Dann sagte Umar bin Khattab: Hatten Sie uns nicht gesagt, dass wir sehr bald die Kaaba erreichen und sie umrunden werden? Der heilige Prophet sagte: Gewiss. Habe ich euch aber gesagt, dass ihr es dieses Jahr tun werdet? Umar sagte: Nein. Dann fügte er hinzu: Ohne Zweifel werdet ihr die Kaaba erreichen und sie umrunden. Dann ging Hazrat Umar in einem Zustand der Wut zu Abu Bakr. Ohne sich zu gedulden, sagte er: O Abu Bakr, ist der heilige Prophet etwa nicht in Wahrheit? Hazrat Abu Bakr sagte: Gewiss. Dann sagte Hazrat Umar: Sind nicht sie in Unrecht und wir im Recht, die Götzendiener, also im Unrecht und wir im Recht? Werden nicht unsere getöteten Leute im Paradies sein und ihre in die Hölle kommen? Also Abu Bakr sagte: Gewiss. Darauf sagte Hazrat Umar: Warum sollen wir denn in Bezug auf unsere Religion nachgeben und so von hier zurückkehren, dass Allah nicht zwischen uns und ihnen entschieden hat? Abu Bakr sagte ihm: Er ist Allahs Gesandter und er handelt nicht ungehorsam gegen seinen Herrn. Und Allah wird ihm helfen. So halte du fest. Er sagte Hazrat Umar: Halte du bis zum letzten Atemzug fest am Gehorsam gegenüber dem heiligen Propheten. Bei Allah, die Wahrheit ist immer mit ihm. In einer anderen Überlieferung steht: Er ist der Gesandte Allahs. Dann sagte Hazrat Umar: Ich bezeuge, dass Muhammad ohne Zweifel der Gesandte Allahs ist. Dann sagte er: Hatte er uns nicht erzählt, dass wir sehr bald die Kaaba erreichen und sie umrunden werden? Also Abu Bakr antwortete: Gewiss. Doch hatte dir der heilige Prophet denn auch gesagt, dass es unbedingt dieses Jahr sein wird? Umar sagte: Nein. Also Abu sagte: Du wirst sicherlich das Haus Gottes umrunden und es besichtigen. Für Umar waren diese Bedingungen sehr schwer zu akzeptieren. In Bukhari wird erwähnt, dass Umar sagte: Bei Allah, seit ich den Islam angenommen habe, habe ich noch nie gezweifelt, außer am Tag von Hudaybiyah. Das heißt, also ich habe dem heiligen Propheten mehrmals erwidert. Das heißt, nachdem der heilige Prophet immer etwas geäußert hat, habe ich nichts gesagt. Doch an diesem Tag erwiderte er etwas. Also Abu Berda bin Jarrah sagte: O Ibn Khattab, warum hörst du nicht dem zu, was der heilige Prophet sagt? Suche Zuflucht bei Allah vor Satan und berichtige deine Meinung. Also Umar sagte: Dann begann ich Allah Zuflucht zu suchen. Ich war noch nie so beschämt wie an diesem Tag. Wegen meines Verhaltens, das ich am Tag von Hudaybiyah gegenüber dem heiligen Propheten gezeigt hatte, gab ich durchgehend Almose und fastete und kaufte sklavenfrei, bis ich wieder die Hoffnung hatte, dass nun alles gut ist. Also er das Gefühl hatte, dass Allah ihm nun vergeben hat.
Hazrat Muslim Anho hat dieses Ereignis auch folgendermaßen erwähnt. Eins hatte der heilige Prophet die Gefährten ansprechend gesagt: Ich habe euch viele Befehle gegeben, aber ich habe ein paar Mal auch unter den aufrichtigsten Leuten von euch einen protestierenden Geist wahrgenommen. Doch bei Abu Bakr habe ich noch nie so eine Haltung wahrgenommen. Hier hat der Prophet die Eigenschaft von Abu Bakr erwähnt, dass er nie eine seiner Anweisungen abgelehnt hat, ob es ihm gefiel oder nicht gefiel. Also Muslim sagt: So irritierte der Vertrag von Hudaybiyah sogar einen Menschen wie Hazrat Umar. Und in dieser Irritation ging er zu Abu Bakr und sagte: War mit uns nicht das Versprechen Gottes, dass wir die Umrah vollziehen werden? Also Abu Bakr sagte: Ja, das Versprechen Gottes war mit uns. Er sagte: War auch nicht die Unterstützung Gottes mit uns? Also Abu Bakr bejahte dies. Daraufhin sagte also Umar: Und haben wir nun die Umrah vollzogen? Also Abu Bakr antwortete: Umar, wann hatte Gott gesagt, dass wir genau in diesem Jahr die Umrah vollziehen werden? Also Umar sagte daraufhin: Und haben wir einen Sieg erlangt und Hilfe bekommen? Also Abu Bakr antwortete: Gott und sein Gewandter wissen besser, was die Bedeutung von Sieg und Unterstützung ist. Aber diese Antwort konnte also Umar nicht zufriedenstellen. Und so ging er in diesem Zustand, in dieser Irritation zum heiligen Propheten und sagte: O Gesandter Allahs, hat uns Gott nicht versprochen, dass wir die Kaaba umrundend Mekka betreten werden? Der heilige Prophet sagte: Ja. Dann sagte Umar: Sind wir nicht die Gemeinde Gottes und hatte uns Gott nicht den Sieg und Beistand versprochen? Der heilige Prophet sagte: Ja. Und Umar sagte: O Prophet Allahs, konnten wir die Umrah vollziehen? Der heilige Prophet sagte: Wann hatte Gott gesagt, dass wir es genau in diesem Jahr tun werden? Das war meine Einschätzung. Gott hatte das nicht so gesagt. Was also bedeuten diese Siege und die Hilfe Gottes? Der heilige Prophet sagte: Die Unterstützung Gottes wird sicherlich kommen und sein Versprechen wird auf jeden Fall in Erfüllung gehen. Die Antwort, die Abu Bakr gab, dieselbe gab auch der heilige Prophet. Es gibt verschiedene Überlieferungen, wie er Umar zum heiligen Propheten gegen seine Emotionen äußerte und genauso dieselben Dinge vor Abu Bakr äußerte. Der Ablauf des Geschehens weicht in den Überlieferungen etwas voneinander ab, wie man aus beiden eben vorgetragenen Quellen entnehmen konnte. Nichtsdestotrotz handelt es sich um ein und dasselbe Ereignis. Die unterschiedlich geschilderten Verläufe in den Erzählungen schmälern nicht den Wahrheitsgehalt des Ereignisses. Über die Verschriftlichung des Friedensvertrags schreibt Hazrat Mirza Bashir mit Saib in Sirtrat al-Nabiyyin: Nach langem Hin und Her wurde der Vertrag dann abgeschlossen. Und in jeder Angelegenheit hat der heilige Prophet sein Recht getan und das, was die Quraysh wollten, auch angenommen und war loyal gegenüber Allah, dass er aus Respekt vor dem Haus Gottes alle Bedürfnisse und alle Angelegenheiten, die die Quraysh gestellt haben, auch akzeptiert haben. Die Bedingungen waren dafür, dass auch das Haram auch geschützt und geehrt wird. Das war erstens, dass der heilige Prophet und die Muslime dieses Jahr gehen. Nummer 2, dass die Muslime nächstes Jahr kommen für die Umrah, aber außer einem Schwert nichts mit sich tragen und nicht länger als 3 Tage in Mekka verweilen. Bedingung Nummer 3, wenn ein Mann von den Mekkanern nach Medina geht, ob er Muslim oder nicht Muslim ist, der heilige Prophet ist verpflichtet, ihn nicht in Medina weilen zu lassen und muss ihn nach Mekka zurückschicken. In dieser Hinsicht heißen die Worte in Sahih Bukhari: La ya'tika minna rajulun wa in kana ladinika illa radaddahu alayna. Das bedeutet, wenn ein Mann von uns zu ihnen kommt und Zuflucht sucht, dann werden sie ihn zurückschicken. Doch wenn ein Muslim Medina verlässt und nach Mekka kommt, wird er nicht zurückgeschickt. Also er hat seine Bedingungen dann erfüllen lassen. Dass wenn ein Muslim aus Mekka nach Medina geht, muss er zurückgeschickt werden. Aber wenn ein Muslim von Medina nach Mekka geht und festgenommen wird, wird er nicht zurückgeschickt. In einer Überlieferung heißt es, unter den Mekkanern, wenn ein Mekkaner ohne seinen Vormund nach Medina kommt, wird er zurückgeschickt. Bedingung Nummer 4. Den Stämmen Arabiens obliegt es selbst zu entscheiden, wen sie sich
mit den Muslimen oder den Mekkanern verbünden möchten. Und 5. Bedingung war, dieser Vertrag wird vorerst für 10 Jahre gelten und in diesem Zeitraum wird kein Krieg zwischen den Muslimen und den Quraysh stattfinden. Über die Zeugen des Vertrags von Hudaybiyah findet man auch folgende Details. 2 Kopien des Vertrags wurden angefertigt und viele angesehene Vertreter aus beiden Parteien unterzeichneten als Zeuge diesen Vertrag. Unter den Muslimen, die den Vertrag unterschrieben, befanden sich Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman, der inzwischen aus Mekka zurückgekehrt war, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqas und Abu Ubaidah. Nach Abschluss des Vertrags kehrte Suhail bin Amr mit einer Kopie des Vertrags nach Mekka zurück, während die andere Kopie beim heiligen Propheten verblieb. Es wird auch von der Unruhe unter den Gefährten berichtet, wie bereits zuvor erwähnt. Nachdem der heilige Prophet mit dem schriftlichen Abwicklung des Vertrags fertig war, wandte er sich an seine Gefährten und sagte: Steht auf, schlachtet eure Opfertiere und lasst eure Köpfe rasieren. Doch keiner von ihnen stand auf. Dann wiederholte der heilige Prophet zusammen wieder die Worte. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib hat dies folgendermaßen beschrieben. Nachdem Suhail zurückgekehrt war, sagte der heilige Prophet zu seinen Gefährten: Steht auf und schlachtet hier eure Opfertiere und lasst auch euch die Kopfhaare rasieren. Bereitet euch dann auf die Rückkehr vor. Aber die Gefährten waren aufgrund dieser scheinbar erniedrigenden Vertrags zutiefst schockiert. Gleichzeitig belastete dieser Gedanke, dass der heilige Prophet sie aufgrund eines Traums hierher geführt hatte, in dem Allah ihm die Umrundung der Khana Kaaba gezeigt hatte. Ihre Gemüter waren von Kummer überwältigt und sie lagen fast wie Leblose da. Sie hatten vollkommen Vertrauen in Gott und seinen Propheten und haben auch vertraut in sein Versprechen. Doch ihre Gemüter waren von Kummer überwältigt und die menschliche Natur und ihre Schwächen führten dazu, dass sie unter dieser scheinbaren Niederlage schwer litten. Das war ihre unmittelbare Reaktion darauf. Aus diesem Grund, als der heilige Prophet sie aufforderte, ihre Opfertiere an dieser Stelle zu schlachten, egal ob sie in Mekka eingetreten seien oder nicht, oder die Gamma umrunden hätten oder nicht, wir sitzen hier, schlachtet eure Tiere und kehrt zurück. So regte sich keiner und sie saßen dort, ohne sich von der Stelle zu rühren. All jene, die Tiere zum Opfer dabei hatten, blieben allesamt sitzen. Es lag nicht daran, dass sie Gott bewahre, dem heiligen Propheten gegenüber ungehorsam waren, denn es gab keine gehorsamere Gemeinschaft auf der Welt als die Gefährten gegenüber ihren Propheten. Ihr Nichtbefolgen des Befehls war weder Rebellion noch Ungehorsam, sondern ihre Trauer und das Gefühl anscheinender Erniedrigung hatten sie so überwältigt, dass sie wie taub und blind waren. Der heilige Prophet wiederholte seine Anweisung mehrmals, aber niemand bewegte sich. Dies betrübte den heiligen Propheten, da sein Befehl nicht befolgt wurde. Er blieb still und ging in sein Zelt zurück. Im Zelt war seine geehrte Ehefrau Hazrat Salma, die eine äußerst kluge und intelligente Frau war. Sie sah all dies. Sie sah ihren geliebten Ehemann besorgt eintreten. Er fragte ihn über die Details seiner Sorge und Unruhe und sagte in einer mitfühlenden und liebevollen Weise: O Prophet Allahs, seien Sie reiner. Ihre Gefährten sind durch die Gnade Allahs keineswegs ungehorsam. Aber die Bedingungen dieses Friedensabkommens haben sie vor Kummer fast wahnsinnig gemacht. Mein Vorschlag ist, dass sie nichts weiter zu ihnen sagen, sondern einfach hinausgehen, ihr eigenes Opfertier schlachten und sich den Kopf rasieren lassen. Ihre Gefährten werden ihnen sofort folgen.
Dem heiligen Propheten gefiel dieser Vorschlag. Er ging raus, ohne etwas zu sagen, schlachtete er seine Tiere, rasierte sich dann den Kopf. Als die Gefährten dies sahen, reagierten sie, als wäre ein Schlafender durch Lärm aufgeschreckt worden. Sie sprangen auf, begannen ihre Tiere zu schlachten, rasierten einander die Köpfe. Doch ihr Kummer hatte eine so tiefe und sie so beunruhigt, dass der Überlieferer erzählt, es habe fast die Gefahr bestanden, dass die Muslime sich beim gegenseitigen Rasieren nicht die Kehlen durchschneiden. So erwies sich der Vorschlag von Hazrat Salma als wirksam. Während die Worte des heiligen Propheten zunächst keinen Erfolg gehabt hatten, weckte seine Tat die Gefährten und holte sie aus ihrer Erstarrung. Dies ist ebenfalls eine Referenz aus dem Buch Sirat Khatam Nabiyin, das Siegel der Propheten. Als am Ort von Hudaybiyah der heilige Prophet sein Kamel opferte, entlief aus den Tieropfern das Kamel von Abu Jahl, welches der Kriegsbeute aus der Schlacht von Badr gehörte, als es graste. Es war dort freigelassen, es entlief. Das Kamel trug auch eine Kette und war gebrandmarkt. Er war noch zur Opfergabe übrig. Es war für eine kurze Zeit entlaufen, jedenfalls wurde es zu dem Zeitpunkt letztendlich gefasst. Der heilige Prophet ließ das Kamel im Namen von 7 Leuten opfern. Hazrat Jabir überliefert, dass der heilige Prophet 70 Tiere opferte. Und ein Tier wurde für 7 Männer geopfert. An diesem Tag waren wir 1400 Männer. Es waren mehr Leute, die kein Opfer erbracht hatten, als die, die opferten. Sie hatten nicht die Mittel dazu. Der heilige Prophet rastete außerhalb des Bereichs von Haram. Doch verrichtete die Gebete im Haram. Der heilige Prophet schickte mit einem Mann des Stammes Aslam von 20 Tiere aus seinen Tieropfern, damit er diese in der Nähe von Marwa schlachtete. Als der heilige Prophet mit der Schlachtung der Tiere fertig war, begab er sich in das Zelt und rief Hazrat Kharash bin Umayya zu sich, um seinen Kopf rasieren zu lassen. Der heilige Prophet legte seine Haare in eine Richtung auf einen grünen, nadeligen Baum. Die Leute begannen, die Haare zu nehmen und diese untereinander aufzuteilen. Hazrat Amara nahm einige seiner Haare. Sie tunkte sie für Patienten in das Wasser und gab es dann dem Patienten zum Trinken. Sie gab es ihm zur Behandlung. Es heißt, dass auch einige Patienten gesund wurden, beziehungsweise einschliefen. In seinen Haaren war Segnungen. Von den Gefährten ließen sich einige die Köpfe rasieren, einige der Muslime ließen sich die Köpfe kahl rasieren, manche ließen sich die Haare etwas schneiden. Zu diesen gehören Hazrat Usman und Hazrat Abu Bakr Qadada. Der heilige Prophet streckte seinen Kopf aus dem Zelt heraus und sagte, möge Allah, der Allmächtige, denjenigen, die ihre Köpfe rasieren lassen, gnädig sein. Zu ihm wurde gesagt, O Prophet, was ist mit denen, die sich die Haare nur kürzen lassen, also mit denen, die sich die Haare schneiden lassen? 3-mal sagte er, möge Allah denjenigen, die ihre Köpfe rasieren lassen, gnädig sein. Und das 4. Mal sagte er, und möge auch denen gnädig sein, die sich die Haare kürzen lassen. Es gibt die Überlieferung, dass der heilige Prophet 19 Tage in Hudaybiyah rastete und es wird gesagt, dass er dort 20 Nächte rastete. Muhammad bin Umar al-Waqdi und Ibn Sa'd haben dies erwähnt. Also Mirza Bashir Sahib hat das folgendermaßen erwähnt. Nach der Schlachtung befahl der heilige Prophet, nach Medina zurückzukehren. Zu dieser Zeit war er etwas weniger als 20 Tage in Hudaybiyah. Als er auf dem Rückweg in der Nähe von Asfan bei Khirul Ramim ankam, und es war nachts zu dem Zeitpunkt, so rief der heilige Prophet nach den Gefährten und versammelte sie. Er sagte zu ihnen, heute Nacht wurde mir eine Sura hinabgesandt, die mir über alles andere auf der Welt am liebsten ist, und sie lautet folgendermaßen, Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama bi dhanbika wa ma ta'akhkhara
وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. وَيَنْصُرُكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. Das sind die Verse 2 bis 4 der Surah Al-Fath. Der Vers 28 handelt auch davon. لَقَدْ صَدَقَ اللَّهُ رَسُولَهُ بِرُؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ مَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْشَاءَ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُوا. Das bedeutet, wahrlich, Allah hat seinem Gesandten das Traumgesicht erfüllt. Wir haben dir einen offenkundigen Sieg gewährt, auf dass Allah dich schäme gegen deine Fehler, vergangene und künftige, und dass er seine Gnade an dir vollende und dich leite auf den geraden Weg, dass Allah dir helfe mit mächtiger Hilfe. Wahrlich, Allah hat seinem Gesandten das Traumgesicht erfüllt. Ihr würdet gewisslich, so Allah will, in die heilige Moschee eintreten in Sicherheit, mit geschorenem Haupt oder mit kurz geschnittenem Haar. Ihr würdet keine Furcht haben, doch er wusste, was ihr nicht wusstet, und er hat euch außer diesem einen Sieg bestimmt, der nahe zur Hand ist. Das bedeutet, wenn ihr dieses Jahr in Mekka eintretet, würdet ihr nicht in Frieden eintreten, sondern mit Kampf. Doch im Traum hatte Allah von einem friedvollen Eintritt gesprochen. Deswegen hat Allah gemäß dem Vertrag dieses Jahr das so gestellt. Ihr werdet gemäß dem Vertrag in Frieden in Mekka eintreten, und genau so geschah es. Als der heilige Prophet zusammen seinen Gefährten diese Verse vortrug, und so waren einige der Gefährten immer noch missmutig wegen der Friedensabkommen von Hudaybiyah und wunderten sich, dass sie doch augenscheinlich als Verlierer heimkehren, aber Gott uns frohe Botschaft verkündet. Einige unter den Gefährten äußerten dies auch vorher mit der Frage, ob es ein Sieg sei, wir würden ja nach Hause in Missgunst zurückkehren. Als der heilige Prophet davon erfuhr, missfiel ihm diese Aussage sehr, und er äußerte sich in einer kurzen Ansprache diesbezüglich wie folgt: Das ist eine äußerst unangebrachte Aussage, denn bei genauerer Betrachtung ist der Friedensabkommen von Hudaybiyah ein sehr großer Sieg für uns. Die Quraysh, die uns gegenüber auf Kriegsfuß standen, haben einen Rücktritt gemacht und haben sich für den Frieden ausgesprochen. Und sie haben für das kommende Jahr versprochen, die Pforten der Stadt Mekka zu öffnen, und wir werden die Heimkehr machen, darauf blickend, dass wir künftig in Frieden und Sicherheit Mekka siegesreich betreten werden. Daher ist dieser Sieg ein grandioser Sieg. Habt ihr etwa die Anblicke vergessen, wie eben diese Quraysh während der Schlacht von Uhud und Grabenschlacht Angriffe gegen euch führten? Und trotz ihrer Weite diese Erde für euch eng wurde und eure Augen erstarrten und euch das Herz bis zum Hals pochte. Doch heute schließen genau diese Quraysh ein Friedensabkommen mit euch. Die Gefährten sagten: O Gesandter Allahs, wir haben es nun verstanden, wir haben es begriffen. Wir sehen nicht alles, was Sie sehen, doch nun haben wir es verstanden, dass dieses Abkommen für uns wahrhaftig ein großartiger Sieg ist. Der verheißene Messias a.s. sagt hierzu: Das Ereignis von Hudaybiyah kennzeichnete Allah als offenkundiger Sieg und sagte: Inna fatahna laka fatan mubina. Wir haben dir einen offenkundigen Sieg gewährt. Dieser Sieg war selbst vielen Gefährten verborgen. Für einige Heuchler wurde sie sogar Grund zur Hoffnungslosigkeit. Doch in Wahrheit war es ein offenkundiger Sieg, auch wenn seine Prozesse verborgen waren. Allama Balaghi schrieb: Viele Folgen und Früchte der Versöhnung stellten sich heraus. Letztendlich wurde das heilige Mekka erobert. Alle Bewohner Mekkas traten dem Islam bei. Die Menschen begannen in großen Gruppen dem Islam beizutreten. Der Grund dafür war, dass diese Leute vor der Versöhnung nicht aufeinander treffen konnten und auch sein Anliegen des heiligen Propheten ihnen nicht klar ersichtlich war. Niemand kam zu ihnen, um ihnen detailliert über seinen Zustand zu berichten.
Als die Versöhnung von Hudaybiyah erfolgte, trafen sich die Leute gegenseitig. Die Götzendiener kamen nach Medina und die Muslime nach Mekka. Sie trafen ihre Familie, ihre Freunde und ihre Nahestehenden. Von ihnen hörten sie die Aussagen und die Wunder des heiligen Propheten und erfuhren von den Zeichen des Prophetentums. Sie erfuhren von dem edlen Charakter und dem erhabenen Vorbild des heiligen Propheten. Sie überprüften auch viele Anliegen mit eigenen Augen. Ihre Seelen neigten sich dem Glauben zu, bis viele Leute Eile darin übten, den Glauben anzunehmen und zwischen der Versöhnung von Hudaybiyah und der Eroberung von Mekka den Islam annahmen. Die anderen entwickelten eine Neigung zum Islam, bis sie am Tage der Eroberung von Mekka alle den Glauben annahmen. Die Bewohner Arabiens warteten darauf, dass die Quraysh den Islam annehmen. Als die Quraysh den Glauben annahmen, hatte ganz Arabien den Islam angenommen. Der verheißene Messias ﷺ schreibt: Als der heilige Prophet ﷺ die Versöhnung von Hudaybiyah vereinbarte, war eine der gesegneten Früchte der Versöhnung die, dass die Leute die Möglichkeit erhielten, ihn zu besuchen. Als sie die Worte des heiligen Propheten hörten, wurden zahllose von ihnen zu Muslimen. Bis sie seine Worte nicht gehört hatten, stand zwischen ihnen und dem heiligen Propheten eine Mauer, die sie seine Schönheit und Wunder nicht erblicken ließen. Und so wie andere ihn verunglimpften, taten auch sie das. Sie waren den Segnungen der Gnade beraubt, die er mit sich gebracht hatte, denn sie waren ihm fern. Doch als dieser Schleier sich erhob und sie ihm aus der Nähe sahen und hörten, fiel diese Entbehrung weg und sie traten den Gruppen der Wahrhaftigen bei. Weiteres folgt in Zukunft, inshallah. Da werde ich darüber sprechen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر